Hallo Freunde! Hm, was malen wir heute? Was denkst du? Was ist das? Ist das ein Pferd? Oh, es schläft. Oh, was ist das? Ein Einhorn. Ist das ein Einhorn? Ein Einhorn. Wie süß, es schläft. Rosa, blau, grün, rot, dunkelblau, gelb, braun, grau. Wach auf, Einhorn. Einhorn? Wach auf. Hallo, Einhorn. Das Horn leuchtet ja. Hallo, Einhorn. Du hast ein schönes Horn, Einhorn. Du hast ein schönes Horn, Einhorn. Einhorn. Rot. Gelb. Brown Rosa Grün Hellblau Das Einhorn ist bunt. Du bist so bunt Einhorn. Es fliegt. Super Einhorn. Bis zum nächsten Mal. Tschüss. Bis zum nächsten Mal. Tschüss.